Hallo und herzlich willkommen da zurück bei mir mit Far Cry 4. Ja, die letzten zwei Folgen sind ein bisschen durchgezogen gewesen mit ruhigen Stellen, wo ich mich ein bisschen müssen korrigieren. Ich hoffe, das wird das mal ein bisschen anders. Ganz ehrlich. Und ich bin eigentlich immer noch auf der Suche. Ah, da ist ja mein Fahrzeug. Ich habe es gefunden. Ja, gut. Wie das läuft. Ich habe mein Fahrzeug umgestoßen, natürlich ganz alleine. Und jetzt geht's weiter. Unser Ziel ist der internationale Flughafen von Kyrat. Wir wollen ein kleines Ausflügel machen. Und ja, gehen wir mal schauen, was es dort so rum hat. Ja, ist gut. Komm. Wieso immer ich, ey? Wieso immer ich? Ja, das war schon gewesen. Da hat es noch ein Poster. Zack und weg. Und da hat es noch eine Kiste. Zack und weg. So, losbinden, losbinden und ciao zusammen. Wenn du nicht gewesen wärst, ich weiß nicht, was passiert wäre. So, ich hoffe, dass das Karma-Ereignis hat jetzt das Karma-Level wieder ein bisschen angehabt, weil das letzte Mal habe ich aus Versehen einen Geisel umgebracht. Aus Versehen, wirklich aus Versehen, das war nicht so geplant gewesen. Ganz und gar nicht. Ich bin um die Ecke gekommen, bin ein bisschen am Schiessen gewesen, weil wieso nicht, oder? Schiesser und so, lustig. Und ja, blöderweise ist dort ein Geisel gestanden. Falls es euch interessiert, könnt ihr es auch anschauen in der letzten Folge. Folge Nummer, keine Ahnung wie viel. Ich bin da, vielleicht habt ihr es gemerkt, am Stück am Aufnehmen gerade momentan. Und darum kann ich gerade nicht sagen, in welcher Folge wir jetzt gerade momentan sind. Aber schätzungsweise würde ich sagen 13, 14, 15. Irgendetwas dort umeinander. Und ich bin jetzt wirklich dran, ein bisschen vorwärts zu machen. Ich habe jetzt lange Zeit immer damit vergeudet gehabt, so mit, wieso komme ich da jetzt nicht rein? Jetzt komme ich rein. Was ist jetzt da drin? Hallo, ist jemand rum? Das sieht sehr interessant aus, da der internationale Flughafen von Kyrat. Oh. Wildschwein. Da ist es schon gewesen, oder was? Ah, Dach. Verschaffe ich mir doch mal einen kleinen Überblick. Krass, Mann. Schnappt sich der Vogel einfach so ein Schwein. Ja. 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 Und jetzt? Jetzt bin ich da und? Aber irgendjemand hat jetzt gerade der Wingsuit sich aktiviert. Das war ja voll geil gewesen. Oh Gott, nein. Ich dachte, vielleicht gibt's irgendwie so einen Mega-Jump oder so. Aber anscheinend nicht. Ja, was kann ich jetzt da machen? Ich habe keine Ahnung. Ich bin jetzt da und was nun? Habe ich ihn jetzt befreit, oder? Ich komme nicht raus. Ich gehe jetzt einmal in das Gebäude rein da. Wo anscheinend nicht dazu gedacht ist, aufzugehen. Das ist ja wunderbar gegangen. Ja, und jetzt? Ich meine, jetzt bin ich da, hallo? Wieso passiert da nichts? Muss ich das echt zuerst freischalten, dass ich da irgendwie etwas kann machen kann, oder? Ja, Scheissvogel. Du nicht so weh leiden gehen. Ernsthaft. Die 2 Meter, die er runtergefallen ist. Ja, pf, keine Ahnung, was ich da soll. Also, ich bin jetzt da gewesen. Oh, schau dort hinten. Der wollte ich. Oh, da hat es so einen Helikopter. Den nehme ich. So, und jetzt schauen wir halt mal, dass wir da hinkommen. Tun wir mal steigisieren. Kyrat Airport. Was? Ja, okay, nicht über. Okay, nicht über. Ich sinke ja ganz langsam, hä? Ganz ruhig, schön relaxen. Es ist alles in Ordnung. Wow. So, sind wir auch schon bald da. Ja, ist ja schon gut, ist ja schon gut, ganz ruhig. Jetzt will ich mal wieder mal zum nächsten Aussenposten fliegen, respektive zum nächsten Glockenturm. So, steig aus, gut. Hallo, ist jemand daheim? Ich komme jetzt rein. Nein, da ist niemand. Vielleicht die Zeugen eliminieren. Weiß nicht. Sally. Komme ich echt dort rüber? Wow, das hat wunderbar funktioniert hat das. Jetzt muss ich da auch irgendwie. Es folgt eine Ankündigung des Ministeriums für Kommunikation. Ah, ja, das sind so Jump and Run. Ein Jump and Run Turm, oder wie man dem soll sagen. Ja, jetzt habe ich gerade keine Zeit zum Geiseln retten. Ich hoffe, du verstehst es, liebes Spiel. Sollten Sie sofort den nächsten Repräsentanten der Royal Army informieren. So, das hat ja wunderbar funktioniert. Jetzt geht es da durch. Ah ja, haben ihr gemeint, wir können einfach Kisten rein tun und ich merke es nicht, hä? Haben ihr gemeint, hä? So, jetzt geht's da durch. Durch, durch. Weg mit dir. So. Ja, ich weiss, es ist unnötig, aber hat gerade Spass gemacht. Würdest du vielleicht raufklettern, guter Mann? Dankeschön. So, jetzt geht's da durch. Und dann da durch. Und dann da durch. Und dann da durch. Ja. Das passt doch. So, jetzt da rauf. Leiterli, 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 Leiterli. So. Dann sind wir schon da. Ah ja, da können wir die Gören ausschalten da, die geht mir sowieso langsam auf den Geist. Zack und weg. So, und jetzt schauen wir doch mal, was da in der Umgebung so rum ist. Da haben wir den Dingsbums Ashram Ort entdeckt, Dingsbums. Das einfach wieder mal am Umhängen sind. Gefahrensprint, okay. Sieht interessant aus, müssen wir hingehen. Das ist sicher schön zum Ferien machen. Wow. Das sieht wirklich schön aus. Ja gut, dann da haben wir noch Munition. Und that's it. Würde ich sagen, oh, ich habe noch Fähigkeiten, die habe ich, glaub ich, schon letzte Folge ein paar eingeschaut. Scheiße, schon wieder. Ich verpasse es doch immer wieder. Beende eine Auge-um-Auge-Aufgabe. Ach herrje, nein, muss ich da solche Aufgaben noch machen? Nein. Ja, also machen wir auch das und stellen wir physischen Nahen, so wie das Ziel, kann Gegner niedergeschlagen zu werden, hält 30 Sekunden. Das brauche ich eigentlich nicht, das wollte ich eigentlich nicht. Das wäre vielleicht noch cool. Ja, komm, machen wir, ich mache jetzt das, okay. Leichenschwärme oder Flammenwerferschützen können jetzt mit F bewegt werden. Ich wüsste zwar nicht, für was, aber wieso nicht? So, jetzt, oh. Ich muss einen Aussenposten noch. Oh. Oh. Was? Leute, zwei Glocken der Erleuchtung. Was? Beende eine Longinus-Aufgabe. Aha, jetzt. Aha, ach so. Okay, aber jetzt würde ich gleich gerne wissen, wo kann ich denn die graben? Da, schwerer Takedown. Zerstöre Pagans Zorn Konvoi. Oh, okay. Dann weiss ich, was ich als Nächstes machen. Irgendjemand hat mich jetzt da gerade gesehen, aber nein. So, dann kommen wir doch mal da einen Konvoi. Tun wir mal zusammen ein bisschen konvoisieren. Ja, das war ganz ein schlechtes Wortspiel gewesen, ich weiß, aber ich bin trotzdem stolz drauf. Jetzt ist natürlich das Problem, jetzt bräuchte ich dann da irgendwie ein Gefährt oder so. Irgendetwas. Ein fahrbarer Untersatz. Uah. Wenn es nur ein Elefant wäre. Oh. Da vorne. Ha. Ihr seht mir aber noch, du. Hei, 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 du. Ah, das ist blöd, das ist blöd, das ist blöd, das ist blöd. So. Schnell einsteigen, da hat es irgendeinen Viecher rum. Ja, komm, wir reissen das schnell. So, ja, ich bin wieder ein bisschen abgelenkt gewesen. Kennt ihr ja. Ja, komm, rausnehmen. Und nochmal. Ernsthaft, ernsthaft. Ihr Zuhörer, ihr Neuen, die ihr diese Sendung zum ersten Mal hört, ihr seid Und das sage ich nicht, um mich bei euch einzuschalten. Ja, ich kann jetzt nicht, ich will den Konvoi. Radio-DJ als Paganin, das kann ich euch sagen. Ich spiele Ich will den Konvoi, ich will den Konvoi. 200 Meter. Ich weiß, dass Kyrat seine Probleme hat. Ich weiß, dass diese Honigadjektive nerven. Und geht das da irgendwie links? Radiomoderator mehr verlangen. Und was den Kerl angeht, Dann rechts. Und dann sehen wir ihn ja schon. Ich schulde dir was. Der Konvoi. So, was muss ich jetzt da machen? Runner willst, ich gebe es dir. Ich soll Musik spielen, was immer du willst. Sogar, so richtig. Also sogar wenn es Nickelback ist. Ich spiel's für dich. Ich bin kein Ja, komm, haltet doch wenigstens an. Wenn du es willst, dann spiel ich für dich. Egal was du willst. Ich spiel's für dich. Okay? Und zwar wirklich alles, alles, egal was. Glaub mir. Ich bin sehr aufgeschlossen und sehr tolerant. Und wenn du ein Geheimnis für dich behalten kannst, Oh, ich sterbe fast wieder, merke ich gerade. Lustige Sache, das. So. Das hat ja wunderbar funktioniert. Konvoi zerstört. Was willst du noch mehr? Dann kann ich jetzt da endlich mal meine Fähigkeit freischalten. Und zwar schwerer Takedown. Das ist da, wo ich wirklich schon lang, lang, lang brauche, weil das ist für die schweren MG-Schützen und so. Das heisst aber, jetzt muss ich meine Punkte wieder ein bisschen aufsparen. Weißt du was, dann steige ich jetzt mal am besten aus. Und repariere mein Auto. So, wie neu. Ja, das Sitzdesign, das ist natürlich gewollt so. Das ist absolut in Ordnung. Was wollte ich jetzt machen? Ah ja, genau, das wollte ich machen. Obwohl, ja, mal, das ist immer noch näher. Eigentlich könnte ich mit einer Schnellreise nach. Nein, kein Wert. Ja gut, dann drehen wir wieder um. Bären, brauche ich Bären? Herstellung. Nein. Geisterbären, was? Nein. Nein. Gut. Ja. Weiter geht's. Da mit dem Konvoi, das ist ja einfacher gegangen als gedacht. Und Leute, wisst ihr was? Ich habe ein Zum letzten Mal So, etwas Gutes? Dann geht's richtig Aussenposten Nummer, keine Ahnung wie viel, glaub's. Solange ich mich zurück Keine Ahnung wie viel. Paargangskontrolle. Ich hab gehört, Jedenfalls haben wir jetzt, glaub, schon über die Hälfte. Für unerwünschte Personen. Und das ist doch wunderbar, weil dann können wir uns endlich mal ein bisschen einigermaßen frei bewegen hier in dem Kyrat. Kyrat, Kyrat? Zu einem Geht's eigentlich? machen will. Bist denn du für einer? Ey? So, Karma-Ereignis abgeschlossen. Tipptopp. Und natürlich wieder mit meinem Lieblingsgefährt unterwegs, mit dem Quad. Quad, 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 Quad. Kommt einem doch schon ein bisschen schneller rein als mit dem schwerfälligen Jeep. Natürlich sind wir jetzt auch anfälliger auf Angriffe und so. Aber du, ja. Sorry. Fast ab der Straße abgekommen. Oh, schau, da vorne hat's wieder so ein paar. Bleib hier so stehen, bleib hier so stehen. Hat ja funktioniert. Also ich meine, ups. Habe ich natürlich nicht wollen. Oh. Das war blöd gewesen. Ich hab die doch, also ich meine, aus Versehen, ihr wisst schon. Ich muss sagen, also zum Teil ist die KI nicht ganz sehr gescheit da. Da ist das Poster. Schön fürs Poster, gell? Ja, ich habe natürlich eine Mission jetzt zu erledigen. Ja, das funktioniert doch jetzt noch. Jetzt haben wir 17 Minuten momentan Aufnahmezeit. Und wenn alles funktioniert, ups. Nein, ich würde sagen, das machen wir in der nächsten Folge. Nächste Folge senden, wenn ich da glorreich den Aussenposten übernehme und das ohne gesehen zu werden, weil wegen der Fähigkeitspunkte und so. Ja, das sieht ja cool aus da. Dann ich doch einmal da schnell schauen, wie sieht's denn da aus. Also da ist einer, dort ist einer. Wo noch? Da, da. Ja, das kommt dann schon gut. Das kommt dann schon gut. Also, wir sehen uns in der nächsten Folge. Ich wünsche euch bis dann eine schöne Zeit und wir sehen uns dann. Bye bye!